need to understand what we are dealing with, my friend. We need every perspective, every eye. We need to stress less black wellness, blackness, proud of our blackness. We need to decolonize until no one cries. We are our evolution. We can use black joy, magic love to deal with this tragic. Dankeschön. Tu dois faire un discours. Und ich verbeuge mich vor jedem. Vor jedem, der heute hier ist. Ich verbeuge mich vor jedem, der viele Sachen erlebt hat, die schwer sind und trotzdem authentisch geblieben ist. Ich verbeuge mich vor jedem. Der trotzdem noch Respekt hat vor anderen Menschen. Und ich verbeuge mich vor jedem, der viel erlebt hat. Und trotzdem noch empathisch geblieben ist. Vielen Dank. Tu peux répondre les gens, hein? Sauf si c'est sauf pays. Ça. Bisu ala be tammi. Parfone, ne? Hai. Wir sind friedlich. Wir lassen uns durch niemanden provozieren. Wir sind hier, weil wir Trauer fühlen. Wir sind hier, weil wir wütend sind. Wir sind hier, weil wir nicht schweigen wollen. Und das lassen wir uns von niemandem, egal wie er uns provoziert, wegnehmen. Anführen wird den Zug der Musiker und Content Creator Telson Karim, der steht hier vorne. Der wird zwischendurch noch mal kurz einen Halt machen und eine kleine Rede halten. Er nutzt seit über 10 Jahren seine Reichweite, um auf die gesellschaftlichen und sozialen Probleme aufmerksam zu machen. Also folgt bitte, kannst du einmal deine Hand heben, damit wir so, er ist ganz hier vorne und einen Applaus. Danke. Wir machen uns auf den Weg und sehen uns gleich am Aachener Weiher. Dankeschön. Bon les gars, ceux qui ne connaissent pas, nous sommes à Cologne. C'est une manifestation contre le racisme ici en Allemagne, le racisme institutionnalisé ici en Allemagne. Et comme vous voyez, il y a beaucoup de noirs, mais il y a zéro Guinéens. Les Guinéens, je ne sais pas où on est. On n'est jamais dans ces lieux pareils. Aber wir gehen ja jetzt. Ja. Dann wollen wir mal, ja. Also wo ist jetzt genau? Köln. Richtung Hansaring quasi. Erstmal fährt zum Wagen vor und wir gehen danach direkt hinterher. Ja, genau. Jetzt erstmal Richtung Hansaring und dann geht es weiter. Ja, Bist du abgeschlossen? Ja, es geht automatisch. Organisiert Leute, die vorne sind. Okay. No risk, no fun. Hast du eben selber gesagt, ne? Wer? Köln. Bro, wenn du willst. Ich hab gar nicht verstanden. Redest du jetzt da hinten oder? Ja, also wir haben das irgendwie nicht so gut geplant, aber es ist nicht schlimm. Ich
Ich hab ja hier mein... Ah, auf den Weg machst du das? Ja, so muss ich das machen. Die haben das ein bisschen... Ist ja nicht schlimm, Ist nicht schlimm. Nein, nein, ist alles gut. Also wir sind nicht so ganz zu spät gekommen. Nein, wir gehen jetzt nochmal diese Route, aber das andere, der Anfang haben wir halt verpasst. Ne? Ja, ist nicht schlimm. Wir sind aber dabei, alles gut. Wo ist der Junge hier? Hast du ihn verloren? Ja, glaube ich schon. Bon les gars, nous sommes à Cologne pour manifester contre le racisme institutionnalisé. On a un noir qui est décédé du nom de Laurent. Donc les anti-racistes sont regroupés pour manifester contre ce genre de phénomène. Et vous voyez, il y a beaucoup de noirs et de blancs qui sont regroupés ici. Mais ce qui est plus marrant, ce qui n'est pas du tout cool à voir, peu de Guinéens, presque je n'ai... Bon, d'autres peuvent me dire que je ne peux pas reconnaître des Guinéens, mais moi je reconnais un Guinéen à travers le groupe. Donc je connais beaucoup de Guinéens. Also der Wagen fährt erstmal vor, wie gesagt wurde, und wir gehen dann dahin. Hi. Hi. Ja, sehr gut. Kennst du mich noch? Ich kenne dich noch. Ach so, okay. Alles gut? Ja, 100%. 100%. Also, nicht daran gewöhnen. Ja, ich habe mir das schon gedacht, weil ich denke, okay, du hast mir bestimmt Dienstag, jetzt weiß ich wieder auch, wo ich bin. Was hat er Ich bin dir gefolgt, Leute. Ich hatte mit dieser Frau einmal eine Schulung gemacht gegen nein, gar nicht so. Wie kann man Humanrecht, solche Rechte, Schulung, Menschenrecht, sowas, Schulung, habe ich bei ihm einmal gemacht. Sie ist von Berlin gekommen, nur wegen dieser Schulung. Alle beim zweiten bleiben. Ich schicke dir meinen Text. Ja. Boah, die haben ihn so schnell angepackt. Sieht professionell aus. Aber nee, ist einer von uns, aber ja, der hat ein so, was kommt, Ja, la moitié fugera men dum. Voilà, c'est la personne qu'on a tuée, Laurent. Donc, ceux qui ne connaissent pas, vous pouvez aussi, à travers ce QR code, faire un don. C'est très bon. Faire un don pour sa mort. Donc, vous partez sur GoFundMe
Vous pouvez faire votre don là-bas directement. Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! Black lives matter! Black lives matter! Black lives matter! Black lives matter! Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! Vraiment, comme vous voyez, nous sommes en train de faire une marche pacifique. Et merci pour les likes, merci beaucoup pour les partages. Merci beaucoup, merci. Gerechtigkeit für alle! Gerechtigkeit für Lawrence! Gerechtigkeit für alle! Gerechtigkeit für Lawrence! Gerechtigkeit für alle! When black lives are under attack, what are we going to do? We'll back, fight back. When black lives are under attack, what are we going to do? We stand back, fight back. What do you want? Justice! When do we want it? Justice! What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want? Now! What Comme do we vous voyez, il y a want? plein d'Africains qui ont fait le déplacement. Donc, et aussi, on a des gens qui nous accompagnent. Ok. On a beaucoup de personnes qui ont fait le déplacement. Et merci beaucoup, merci pour le like, merci pour le partage. Ceux qui ne savent pas ce qui s'est passé, je vous explique, c'est un jeune qu'on a tué ici en Allemagne, c'est un noir. Donc les jeunes noirs ici en Allemagne sont mobilisés pour manifester contre ces faits, les faits qui sont actuellement très récurrents ici en Allemagne. Donc nous essayons de, voilà, de nous faire entendre. Vous voyez qu'il y a combien de personnes qui ont fait le déplacement, donc, mais peu de Guinéens, franchement il y a peu de Guinéens. On ne sait pas où sont les francophones, c'est les anglophones qui font tellement ces genres de déplacements. Il y a devant qui est cool, tu vois, j'aime... Il y a couru pour aller devant. No peace! No peace! Bon, de la manière dont ils ont organisé, soi-disant que les Noirs restent devant, ça ne fonctionne pas trop, mais je pense que c'est mieux. C'est nous qui avions un problème. Ja, das ist Dortmund. Also Köln, Köln ist das, Köln. Nous sommes à Köln. Reims! On a Laurence qui est décédé, ce monsieur il est là. Donc il est décédé suite à une altercation avec la police. No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! Schwarze leben zählen! Auch in Deutschland! Schwarze leben zählen! Auch in Deutschland! Schwarze leben zählen! Auch in Deutschland! Vous voyez le nombre de personnes qui ont fait le déplacement. Vraiment, merci beaucoup. Merci. Nee, Köln, sorry. Yazidine Köln. Merci pour les partages, merci beaucoup pour les partages. No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! Black Lives Matter! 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 Black Lives Matter!
sind nicht alle, es fehlen die Verstorbenen. Wir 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 sind nicht alle, Es fehlen die Verstorbenen. Merci pour les partages, merci beaucoup pour les partages, merci pour les likes, merci beaucoup. Leute, lasst das Klotzen sein! Reiht euch in die Demo ein! Leute, lasst das Klotzen sein! Reiht euch in die Demo ein! Leute, lasst das Klotzen sein! Reiht euch in die Demo ein. Jeder ist herzlich eingeladen, mit uns zu marschieren. So, hier, heute unser Bruder, Lorenz. No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! Merci pour les partages les gars, merci beaucoup pour les likes. Black Lives Matter! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Ich bin Lorenz, mein Bruder ist Lorenz, mein Sohn ist Lorenz. Schwarze leben 10, auch in Oldenburg! Schwarze leben 10! Auch in Oldenburg! Schwarze leben 10, auch hier in Keller! Schwarze leben 10! Auch hier in Deutschland! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Oh, come on! Kein einziges! Wir sind hier nicht sicher. Voilà. Voyez ce qu'il dit? Ich bin Lorenz, je suis Lorenz, mein Sohn ist Lorenz, mon fils est Lorenz. Mon frère est Lorenz, wir sind hier nicht sicher. Nous ne sommes pas dans un lieu sûr. No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Justice for Lorenz! Justice for Lorenz! Justice for Lorenz! Justice for Lorenz! Hör ich nicht lauter! Justice for Lorenz! Justice for Lorenz! Justice for Lorenz! Justice for Lorenz! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Wir sind in Köln, wir sind in Köln, Köln. Black Lives Matter! Merci pour le partage, merci beaucoup Wir pour sind le like. hier! Wir sind laut! Wir sind stark! Wir sind hier! Wir sind laut, wir sind stark. Wir sind hier! Wir sind laut! Wir sind stark. Wir sind hier! Wir sind laut, wir sind stark. Wir sind stark. Wir sind laut, wir sind stark. Wir sind hier, wir sind laut, wir sind stark. Solidarität. Justice for Lorenz. Annapolis. Black Lives Matter. Black Lives Matter. Justice for Lorenz. Justice for Lorenz. Justice for Lorenz. Donc vous voyez, il y a un groupe qui est devant. Il y a un autre groupe qui est derrière. Widerstand von Neuem. Lorenz, das war Mord. Widerstand von Neuem. Das war Mord. Das war Mord. Widerstand von jedem Mord. Merci pour les partages, merci pour les likes, merci beaucoup. Ouais, donc je suis toujours à présent, il y a toujours le deuxième groupe qui vient de passer. Il y a un autre groupe qui est derrière, qu'on ne voit même pas. Il y a tellement de personnes. Et la police est là, ils ont barré la route pour nous. Même s'ils le font, c'est eux qui ont tué. C'est à Cologne, nous sommes à Cologne. Si vous êtes à Cologne, sortez, venez. Venez, on est encore là.
Nous sommes à Cologne en Allemagne, donc tous ceux qui sont ici à Cologne en Allemagne, vous êtes invités à sortir et venir nous rejoindre. Merci pour les likes, merci pour les partages, merci beaucoup pour vos encouragements. Mais ce serait mieux que vous sortez, ceux qui sont ici, sortez, venez, on va le faire ensemble, c'est mieux. Ouais, il y a tellement de monde qui sont là. Vraiment, avec ce monde-là, ça peut le rendre, ça peut le faire vibrer, quoi. Vous voyez, donc, prochainement, sortez, vous venez. Il y a tellement de personnes qui sont sorties pour demander justice à l'assassinat de notre compatriote. Merci beaucoup, Grand Mara, merci beaucoup. Bon, Maestro, je vous explique encore, c'est un jeune noir qu'on a tué ici en Allemagne, qui a été tué du moins par la police. Et donc c'est pourquoi les noirs précisément sortent pour demander justice à ses frères. Et wir sind stark! Wir sind hier! Wir sind laut! Wir sind stark! Wir sind laut! Wir sind stark! Donc voilà, ce que je disais quoi même. Amen. Donc ce sont ces gestes-là qui peuvent faire qu'on se fait entendre. Nous sommes dans un pays qu'on ne nous aime pas. Donc les gars, sortez s'il vous plaît, sortez. Tous ceux qui sont ici à Cologne, sortez, vous venez. On va manifester ensemble. D'autres se sont déplacés de Berlin pour venir ici ce soir. Donc, s'il vous plaît, sortez. Ceux qui sont là, sortez. Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! No peace! No peace! No justice, no peace. C'est le message qu'on lance aussi aux jeunes qui sont du côté de Paris. Aujourd'hui, c'est le 3. Gianni Alpha nous invite et vous pouvez aller aussi le supporter. Un gars aussi qui a les mêmes idées que ce mouvement-là exactement. Donc voilà, pourquoi pas. Merci pour les likes, merci pour les partages. Justice for Lawrence! Bon, la pluie veut changer les trucs. La pluie veut tout gâter, mais on est là. Même si peu, on est là, les gars. Justice for Lawrence! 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 Black Lives Matter! Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! No justice! No peace! No peace! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Schwarze Leben zählen, auch hier in Deutschland! Schwarze Leben zählen, auch hier in Deutschland! Schwarze Leben zählen, auch in Oldenburg! Schwarze Leben zählen, auch in Oldenburg! Schwarze Leben zählen, auch hier in Köln! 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 No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! Vous voyez combien de fois les gars ils sont motivés. Black Lives Matter! Ils sont tellement motivés. Wir sind stark! Wir sind hier! Wir sind laut! Wir sind stark! No! Wir sind laut! Wir sind stark! Wir sind hier! Wir sind laut! Wir sind stark! Wir sind hier! Wir sind laut! Wir sind stark! Andere
combat, nous sommes à Cologne. Nous sommes à Cologne. Merci pour les likes, merci beaucoup pour les partages. Merci beaucoup les gars. Ja, das ist ein Köln. Alicia, das ist Köln. Können Sie bitte rauskommen? Können Sie uns unterstützen? Das wäre nett von Ihnen, wenn Sie selber rauskommen mit uns demonstrieren zu. Merci beaucoup, merci, merci. Das war Mord. Lorenz, sehe ich nicht. Lorenz ne doit pas mourir pour ne rien. No peace. No peace. No peace. Black Lives Matter. Black Lives Matter. Merci beaucoup pour les likes, merci beaucoup pour les partages, merci beaucoup les gars. No peace! No peace! Wir sind laut, wir sind stark. Wir sind laut! Laut, wir sind stark! Wir sind laut, wir sind stark! Wir sind hier, wir sind laut, wir sind stark. Wir sind laut, wir sind stark. Wir sind hier, wir sind laut, wir sind stark. Weil ihr uns die Freiheit klaut. Wir sind hier, wir sind laut, weil ihr uns die Freiheit klaut. Wir sind hier, wir sind laut, weil ihr uns die Freiheit klaut. Wir sind hier, wir sind laut, weil ihr uns die Freiheit klaut. Wir sind hier, wir sind laut, weil ihr uns die Freiheit klaut. Wir sind laut, weil ihr uns die Freiheit klaut. Gerechtigkeit verloren, Gerechtigkeit für alle. Gerechtigkeit verloren, Gerechtigkeit für alle. Gerechtigkeit verloren. Non, non. Moi c'est mon camp. Moi c'est mon camp. Das war Mord. Widerstand an jedem Ort. Für alle. Gerechtigkeit verloren, Gerechtigkeit für alle. Weiter. Gerechtigkeit verloren, Gerechtigkeit für alle. Gerechtigkeit verloren, Gerechtigkeit für alle. Gerechtigkeit für alle. Gerechtigkeit verloren, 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 Gerechtigkeit für alle. Maya, wir sind in Köln. Gerechtigkeit für alle. Gerechtigkeit verloren, Gerechtigkeit Moto là. Bon, au fait, y a un jeune noir qui est décédé ici dans la main de la police, qui a été assassiné par la police allemande. Donc, comme c'est pas la première fois, ni la deuxième fois, c'est la énième fois que ça se passe. Donc, c'est pourquoi nous sortons pour manifester pour ce genre de... Lille! Ya téléphone. Mbanta na ngilifo. Non, non, mout, filme moi là. Kanta ngilifo. Aliyo na hiyo. Amuna hiyo. Namba WhatsApp. Kwa WhatsApp.
Danke, Mira, danke. Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! Was soll ich denn? Wir sind stark! Wir sind hier! Wir sind laut! Wir sind stark! Wir sind hier! Wir sind laut! Wir sind stark! Wir sind hier! Wir sind laut! Wir sind stark! Wir sind hier! Wir sind laut! Wir sind stark! Wir sind laut! Wir sind stark! Wir sind laut! Prinz Kevin, ja klar, kannst du. Warum nicht? Maya, ja, c'est pour Laurence. Dams, nous manifestons pour Laurence. Laurence, le jeune noir qui a été assassiné par la police allemande, ici en Allemagne. Donc, du coup, ça ne prend pas. Si elle appelle, tu me donnes. Merci à tous les participants. Demba. Bon, mon frère, c'est obligatoire qu'on participe. Parce qu'aujourd'hui, c'est lui, demain, ça peut être nous. Donc, on doit se préparer pour ce genre de trucs. Ceux qui ne sortent pas, je ne les comprends pas. Mais bon, on doit y faire avec. Regardez réellement le nombre de personnes qui ont participé jusque là-bas. C'est énorme, c'est énorme le nombre de personnes. On ne le fait pas pour lui, pas du tout, lui il est parti. Donc on le fait pour nous-mêmes, on se prépare pour nous-mêmes. C'est comme ça on doit comprendre les choses. Aujourd'hui c'est lui, demain ça peut être nous aussi. Donc il faudrait que nous essayions de barrer quelque chose. Il faudrait que nous essayions de barrer ce phénomène qui vient. Bien sûr. Le moto là, ça fait 2 semaines que moi je fais la communication sur là-dessus. Il y a beaucoup qui savent, mais ici, les gens, chacun s'occupe de ces choses, quoi, jusqu'à ce que ça l'arrive lui-même. Black Lives Matter! Black Lives Matter! Bon les gars, comme vous le savez, il pleut maintenant, mais bon, on est obligé d'y rester en bas. On est obligé. Nako, nous sommes à Cologne. Pour tous ceux qui demandent, nous sommes à Cologne. Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! Ini muna masaku deh. Sama apa ini mana pakai? Ani woto ku yana ali ni na woto kanku. Leta sur ni na woto ku.
No peace! No peace! Nimmst du mich? Dankeschön! Aber es läuft besser, wenn du hältst, weil du bist größer. Ach so, okay. Das ist sinnvoller. Besser so. No peace! Black Lives Matter! Komm, komm! Lieber einfach, die beiden. Bon, tous ceux qui demandent ce qui s'est passé, merci pour vous intéresser. Bon, c'est un noir qu'on a assassiné ici en Allemagne. Donc, il s'appelle Laurent. Il a été assassiné par la police. Donc, nous pensons que ce qui s'est passé, c'est un assassinat. Donc, c'est pourquoi nous faisons cette marche pour nous faire entendre ici en Allemagne. Donc, voilà. Merci beaucoup pour les likes, merci pour le partage. Merci à tous ceux qui s'intéressent à ce genre d'activité. Il pleut, mais ça ne nous décourage pas. Vous voyez, il y a plein de personnes qui sont sous la pluie. Vous voyez, nous sommes tous sous la pluie, mais on est obligé de faire avec. Vraiment, ça serait mieux si beaucoup de Noirs sortaient dans ces cas pareils. Ça peut beaucoup nous aider parce que nous sommes dans des pays où il faut se faire entendre. Donc la meilleure façon de se faire entendre, c'est pas de faire la guerre, c'est pas d'insulter ni rien, c'est de sortir et de manifester. Le nombre de personnes qui vont voir ici aujourd'hui, ça peut déterminer, ça peut leur faire peur. La prochaine fois, si on dit on doit sortir, ils vont aussi prendre beaucoup plus de précautions pour nous. Donc, s'il vous plaît, Aigle, nous sommes à Cologne. Si vous êtes près de Cologne, s'il vous plaît, sortez, on va manifester ensemble. Nous sommes presque près de Bahnhof de Cologne, donc vous pouvez sortir. No peace! Si vous êtes à Cologne, sortez s'il vous plaît les gars, sortez. Merci pour le like, merci pour le partage. Voilà, comme vous savez déjà, il pleut toujours, mais les gars, ils sont tellement motivés, regardez, ils sont tellement motivés. Ils sont tellement motivés, il pleut, mais bon, on est obligé d'y rester. Merci pour le like, merci beaucoup pour le partage. Bonsoir Tamsir, Vanilla, justice. Solidarität. Hass ist keine Meinung, ja, auf jeden Fall. Killing color is not a crime. Demain, c'est la manifestation contre l'assassinat de Laurent, un jeune noir qui a été assassiné par la police du côté de l'Allemagne ici. Et aujourd'hui, nous sommes à Cologne pour nous faire entendre
et éviter ce genre de choses ici en Allemagne. Vu que c'est quelque chose qui devient récurrent ici. Baya, ce que j'explique maintenant là, nous manifestons contre l'assassinat d'un de nos compatriotes, je peux dire comme ça, un noir du côté de l'Allemagne ici. Il a été assassiné par la police, ce dont vous voyez comme ça. Donc, il a été assassiné par la police et voilà, nous sommes là pour manifester, pour nous faire entendre, pour que ce genre de crimes cessent ici en Allemagne. Nous vivons ici, nous sommes là et on veut nous aussi nous faire entendre. Et c'est la meilleure façon de se faire entendre, c'est de sortir et de manifester sans insulter, sans casser les trucs. On veut juste nous faire entendre pour que ce genre de trucs cesse. Aujourd'hui c'est Laurence, demain ça peut être moi, pourquoi pas. Donc pour éviter ça, il faut que nous sortons. Ceux qui ne sont pas venus, nous leur demandons prochainement de venir, de sortir massivement. Parce que c'est la meilleure façon. Maintenant nous rentrons dans la ville maintenant. Donc nous sommes maintenant tout près du Bahnhof. Donc voilà, Justice for Lawrence, toujours. Merci Baya, merci beaucoup. What do we do? Stand up, fight back. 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 Gerechtigkeit für Lorenz, Gerechtigkeit für alle. Gerechtigkeit für Lorenz. Gerechtigkeit für alle. Gerechtigkeit für Lorenz, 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 Gerechtigkeit für alle. No justice! No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! Black lives matter! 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 Merci beaucoup Mera, merci beaucoup Mera. Écrivez justice pour Laurence, s'il vous plaît. Écrivez justice pour Laurence, s'il vous plaît. Auf Neuenburg! Schwarz Leben zählt, auf Neuenburg! Schwarze Leben zählt, auch hier in Köln! Schwarz Leben zählt, auch hier in Köln! Wo ist das? Wir sind in Köln. Auch hier in Köln! Schwarze Leben zählt, auch hier in Köln. Merci beaucoup. No peace! Oublie. No peace! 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 Merci beaucoup, merci beaucoup à tous ceux qui écrivent justice pour Laurence. Mira, merci. Black Panther, merci beaucoup. Baya, merci. Widerstand von jedem Wort! Laurence, das war Mord! Widerstand an jedem Ort! Lorenz, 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 das war Mord! Widerstand an Merci beaucoup, merci à tous ceux qui écrivent justice pour Laurence, merci beaucoup. Et continuez, merci à tous ceux qui partagent. Nee, Barry Prado, wir sind in Köln. Wir sind in Köln.
Barry, merci beaucoup. Wir sind in Köln, B-Jugend. Wir sind in Köln. Black Lives Matter! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Justice! Vous voyez, nous essayons de perturber cette ville aujourd'hui. Franchement, c'est un go, c'est un go. Justice for Lawrence! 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 Ich bin in Oldenburg, ja, okay. Wir sind in Köln, wir müssen überall solche Manifestationen machen, ne, weißt du? Gerechtigkeit für Lawrence. Merci beaucoup, merci. Merci pour le like, merci beaucoup pour le like. Auch hier in Köln! Das nimmt sich! Auch hier in Köln! Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! So viele Einzelfälle, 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 Merci, merci beaucoup à tous ceux qui écrivent Justice pour Lawrence. Écrivez Justice pour Lawrence. On veut se faire entendre, s'il vous plaît. Et ceux qui sont ici à Cologne, sortez, s'il vous plaît. Sortez, sortez massivement. On devient de plus en plus nombreux ici. Merci Barry, merci beaucoup mon frère. C'est la meilleure façon de nous supporter. Si vous n'êtes pas sur le terrain, c'est de commenter, liker, partager à vos amis. Das war Mord! Das war Mord! Das war Mord! Flo, danke dir, danke Bro. Diallo Boss, nous sommes à Cologne. C'est pourquoi Diallo, c'est pour la mort de Lawrence, un jeune qui a été tué à Oldenburg, ici en Allemagne, par la police. Donc nous sortons pour manifester ce genre de trucs pour ne pas que ça soit répétitif ici en Allemagne. Danke dia. Flo, danke. Les gars, écrivez Justice pour Lawrence, s'il vous plaît. Écrivez tous Justice pour Lawrence. Merci pour le like, merci pour le partage, les gars. Dans le boss, merci beaucoup. Merci pour le like, merci beaucoup pour le partage. Merci, merci. Baya, merci. Junior, inspirant, merci beaucoup. Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! Il n'y a pas que des noirs, comme vous voyez, il y a plein de personnes qui ont fait le déplacement.
FBI, merci beaucoup, merci. Merci pour les partages, merci pour les likes. Écrivez juste Justice for Lawrence ou bien écrivez en bas Justice pour Lawrence. Black Banana, nous sommes en Allemagne et précisément à Cologne. No peace! No peace! Wir sind stark! Wir sind hier! Wir sind laut! Wir sind stark! Wir sind laut! Wir sind stark! Wir sind hier! Wir sind laut! Wir sind stark! Wir sind laut! Wir sind stark! An Lawrence! Le gars, il est tellement motivé, le gars là. Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! Justice for Lawrence! So viele Einzelfälle! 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 No peace! No justice! No peace! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Vous voyez combien de fois il pleut? De toute façon, on est là. YOLO Game, merci beaucoup pour tes cadeaux. Merci beaucoup pour tes cadeaux. YOLO Game. Ça me va droit au cœur. Merci pour vos partages, merci pour vos likes. No peace! No peace! Schwarze leben zählt, auch in Deutschland! Schwarze leben zählt, auch in Deutschland! Schwarze leben zählt, auch in Oldenburg! Schwarze leben zählt, auch in Deutschland! Schwarze leben zählt, auch in Deutschland! Schwarze leben zählt, auch in Oldenburg! Schwarze leben zählt, auch in Oldenburg! Schwarze zählt, auch hier in Köln! Schwarze leben zählt, auch hier in Köln! Schwarze leben Ah, j'aime le gars là, tellement qu'il est motivé. Souka, merci beaucoup pour les cadeaux, merci beaucoup, merci vraiment. Souka, merci beaucoup pour les cadeaux, merci beaucoup, merci vraiment. Jung, tu as tout compris, il y a peu de noirs, il y a peu de noirs. C'est toujours ça, il faudrait que nous sortons et que nous manifestons, nous nous faisons entendre. Si c'est comme ça, les gens ne peuvent pas nous comprendre réellement. Il faudrait que nous-mêmes, les noirs, nous sortons. Si nous ne sortons pas, vraiment, c'est mort, quoi, c'est mort, franchement. Ouais, il y a peu de noirs, par rapport aux blancs qui sont venus nous aider.
Il pleut, mais on est sous la pluie. Voilà. Zalika, nous sommes à Cologne, en Allemagne. Nous sommes à Cologne, en Allemagne. Das war Mord! Lorenz, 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 das war Mord! Merci pour le partage, merci beaucoup pour le partage. Merci pour les cadeaux. Et merci pour les likes, les gars. Tapotez s'il vous plaît. Flo, danke dir, danke Bro. No peace! No peace! No peace! No peace! This is the love. This is the love. Hallo. Warte. Wieder eine Falle. So. So viele Einzelfälle. So viele Einzelfälle. So viele Einzelfälle. So viele Einzelfälle. Lorenz, das war Mord! Widerstand an jedem Ort. Lorenz, das war Mord. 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 Danke Flo, danke dir. Bei mir auch, der hängt ein bisschen. Ich weiß nicht, was ist da los. Können Sie bitte ein bisschen tippen? Les gars, ça bloque un peu chez moi là. Essayez de commenter un peu ou liker s'il vous plaît. Merci à tous ceux qui like, merci à tous ceux qui commentent. Maria, merci beaucoup pour les cadeaux, merci beaucoup pour les roses, merci les gars. Merci beaucoup. Tapotez s'il vous plaît, tapotez les gars. Trust Leventon! Oh, here in Thailand! No peace! No peace! No peace! Wir sind stark! Wir sind stark! Wir sind hier! Wir sind laut! Wir sind stark! Wir sind hier! Wir sind laut! Wir sind stark! Tapotez les gars, tapotez. Vraiment, le monde est sorti, vraiment. Mais c'est peu. Peu de noirs les gars. No peace! Calling the police! No peace! Merci Damas, merci beaucoup. Good life. Lorenz! La logique. Les Noirs travaillent actuellement. Aujourd'hui c'est Lorenz. Demain ça peut être toi, ça peut être moi. On peut aussi laisser notre travail et venir défendre notre vie. Aujourd'hui c'est lui, demain ça peut être nous. Donc le travail ça peut finir, ça peut passer. C'est mieux de réfléchir autrement mon frère.
C'est mieux de réfléchir autrement. Amadou, nous sommes à Cologne. Lawrence! Bon les gars, il paraît qu'il faut que je coupe. Les gars, je dois couper le live. Ça bug réellement chez moi ici. Je ne sais pas si c'est chez vous aussi, c'est la même chose. Ça bug réellement. Je ne sais pas. Il pleut réellement ici. Il pleut réellement même. Je suis complètement mouillé. Lawrence! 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 Bon, ça bug réellement chez moi. Oui, bien sûr, il y a moins de moi, mais ça ne veut pas dire qu'on ne peut pas venir. On a été informé, on pouvait sortir très tôt et s'organiser. Oui, bien sûr, il y a moins de moi, mais ça ne veut pas dire qu'on ne peut pas venir. On a été informé, on pouvait sortir très tôt et s'organiser et venir. Gizy, merci beaucoup pour les roses, merci les gars. On pouvait sortir, mais ça veut pas, c'est pas ce qui veut dire qu'on va, vous voyez quoi. Comme nous sommes à Cologne. Maria, nous sommes à Cologne, nous sommes à Cologne. Merci beaucoup, merci pour les likes, merci pour les tapotages, merci pour les cadeaux. Et merci aussi pour les partages. Nous sommes en Allemagne musulmane, oui, nous sommes en Allemagne. Et c'est à Cologne. Il pleut réellement, mais on est obligé de continuer. Lawrence, das war Mord. À Djibou, le slogan, il y a beaucoup de slogans qu'on a ici. Lawrence, das war Mord. Lawrence, ça. Voilà, je disais quoi, ce qui s'est passé à Lawrence, ce n'est que de l'assassinat, donc ça fait partie de notre slogan. Black Lives Matter, tout le monde le connaît déjà, donc c'est un de nos slogans aussi. Attends, je vais courir. Oh, je suis pétri, mouillé. Donc c'est une marche pour nous faire entendre ici en Allemagne suite à la mort d'un de nos frères ici, du nom de Lawrence. Donc tu vois quoi. Vous voyez combien de fois les gens sont... Merci pour les likes, merci pour les partages. Merci beaucoup pour les likes, merci beaucoup pour les partages. Je vais prendre ça. Black is beautiful. Auf jeden Fall, Bruder. Wow, je suis mouillé même quoi.
Les gars, écrivez justice pour Lawrence, s'il vous plaît, en bas. Tout le monde, écrivez justice pour Lawrence. No peace. Black lives matter. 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 Wir sind hier, wir sind laut, wir sind stark. Wir sind hier, wir sind laut, wir sind stark. Weitermachen. Wir sind hier, wir sind laut, wir sind stark. Weitermachen. Wir sind hier, wir sind laut, wir sind stark. Wir sind hier, wir sind laut, wir sind stark. Wir sind hier, wir sind laut, wir sind stark. Wir sind hier, wir sind laut, wir sind stark. Wir sind hier, wir sind laut, wir sind stark. Wir sind hier, wir sind laut, wir sind stark. Wir sind laut, weil wir uns die Freiheit klauen. Wir sind hier, wir sind laut, die Freiheit klauen. Wir sind hier, wir sind Les gars, on va continuer. On va pas s'arrêter ici. Wir sind laut. Lawrence. Merci les gars, merci pour le like, merci pour le partage. Merci beaucoup, merci à tous ceux qui ont participé à ce live. Merci beaucoup, merci. Et encore merci à tous ceux qui n'ont pas pu sortir. Parce que on ne le fait pas pour eux, mais on le fait pour nous-mêmes. On ne le fait pas pour Lawrence aujourd'hui, on le fera pour nous-mêmes. Aujourd'hui c'est Lawrence, demain ça peut être nous. Donc s'il vous plaît, prochainement sortez, on va manifester ensemble. C'est tout ce qu'on peut dire. Il y a plein de Guinéens à Cologne ici, mais franchement je ne vois personne même. Je ne vois personne. Bon, n'écoutez pas les genres de personnes. Kirsten, n'écoutez pas ces genres de bambins. Ne leur écoutez pas. Le gars là aussi est tellement motivé, vraiment big up à lui, il est très motivé. Lawrence! So wieder Einzelfälle. Gerechtigkeit für Lawrence, Gerechtigkeit für alle. Gerechtigkeit für Lawrence, Gerechtigkeit für alle. Black Lives Matter. Black Lives Matter. Black Lives Matter. Schwarze leben 10, auch in Deutschland. Schwarze leben 10, auch in Deutschland.
Schwarze leben zählt, auch in Oldenburg. Schwarze leben zählt, auch in Oldenburg. Schwarze leben zählt, auch hier in Keller. Schwarze leben zählt. Ça bug les gars, ça bug réellement. No peace! No peace! No peace! Lawrence! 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 Gerechtigkeit verloren! Gerechtigkeit für alle! Gerechtigkeit verloren! Gerechtigkeit für alle! Wir sind laut, weil wir uns die Freiheit klauen. Wir sind hier, wir sind laut, weil wir uns die Freiheit klauen. Wir sind laut, weil wir uns die Freiheit klauen. No peace! No peace! No peace! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Lawrence! So viele Einzelfälle! So viele Einzelfälle! So viele Einzelfälle! Ich kann nicht! Gib mir eine Uniform! Ich will nicht! Ich kann nicht! Gib mir eine Uniform! Ich will nicht! Ich kann nicht! Gib mir eine Uniform! Ich will nicht! Ich kann nicht! Gib mir eine Uniform! Ich will nicht! Ich kann nicht! Gib mir eine Uniform! Ich will nicht! Ich kann nicht! Gib mir eine Uniform! Ich will nicht! Gib mir eine Uniform! Ich kann nicht! Gib mir eine Uniform! Ich bin nicht! Ich kann nicht! Gib mir eine Uniform! Wir stellen sie online, weil der Laden sehr klein ist. Ja. Das ist einfach nur, damit wir das haben. Überall! Polizei! Nirgendwo Gerechtigkeit! Überall! Polizei! Schwarze leben hier, auch in Deutschland. Schwarze leben hier, auch in Oldenburg. Schwarze leben hier, auch hier in Köln. Schwarze leben hier, auch hier in Köln. Schwarze leben hier, auch hier in Köln. Say his name. Say his name. Lawrence! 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 No justice. No peace! No justice. No peace! No justice. No peace!
No justice. No peace. Black lives matter. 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 Justice for Lawrence. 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 So viele Einzelfälle. So viele Einzelfälle. Dalang. So viele Einzelfälle. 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 Wir sind hier. Wir sind laut. Wir sind stark. Wir sind laut. Wir sind stark. Ich höre euch nicht. Wir sind hier. Wir sind laut. Wir sind stark. Wir sind laut. Wir sind hier. Wir sind laut. Wir sind stark. Wir sind hier. Wir sind laut. Wir sind stark. No justice. No peace. No peace. No peace. Black lives matter. No peace. No peace. No peace. Vous voyez tellement de personnes. Vraiment, il y a beaucoup de personnes qui sont sorties. Regardez ici, c'est le début. Et ça part jusqu'en haut là-bas. Regardez. Réellement. L'adresse, je ne sais pas. C'est Doumbouya. Doumbouya, franchement, je ne connais pas l'adresse. Je ne sais pas si tu connais réellement ces lieux ici à Cologne. Tu peux te référer, mais on n'est pas à un lieu statique, quoi. On se déplace. On se déplace. Nous partons maintenant, nous sommes à la changer de trajectoire. Alles gut. Ouais, tellement de personnes, vraiment, les gars. No peace! No peace! No peace! No peace! Black Lives Matter! No peace! Merci pour le like les gars, merci beaucoup pour le like, merci pour le partage. Merci à tous ceux qui ont amené aussi les cadeaux. On est ensemble les gars. Vous voyez combien de fois on est nombreux, combien de fois on est fort.
Quand on est nombreux, on devient fort, les gars. Merci beaucoup, merci, merci. Je pense que c'est ici notre point, notre terminus. La raison, c'est un noir qui a été assassiné par la police ici en Allemagne. Donc c'est à travers ça que nous manifestons. Et nous voulons leur montrer que nous aussi nous existons ici. Ce n'est pas la première, ni la deuxième, ni la troisième, c'est la énième fois. Donc on veut que ça s'arrête. Nous ne voulons pas que ça continue parce que nous aussi nous vivons ici. Aujourd'hui c'est Lorenz, demain c'est moi, après-demain ça peut être une autre personne. Et ils ne vont jamais arrêter si nous ne sortons pas, si nous ne manifestons pas. Placlé, c'est à Cologne, oui exactement. Ils ne vont jamais arrêter si nous ne sortons pas. Et c'est le bon moment que nous aussi nous essayons de nous faire entendre. Et voilà, donc c'est ça. Regardez le nombre de personnes qui ont fait le déplacement. Joyce, kannst du bitte zu uns kommen? Je sais pas, on est... Mon téléphone, ça ne fait que bégayer chez moi ici. Ça ne fait que bégayer chez moi ici. Écrivez s'il vous plaît justice pour Lorenz en bas, s'il vous plaît les gars. Écrivez justice pour Lorenz. Écrivez justice pour Lorenz les gars. On a notre grande activiste aussi qui est là avec nous, Anista. Elle fait réellement son boulot. Pour ceux qui la connaissent, elle est réellement dans ce domaine d'activiste. J'ai fait beaucoup de formations avec elle. Elle est très gentille, elle est réellement dedans même. Und da soll ich stehen. Liebe, könnt ihr mich hören? Könnt ihr so ein bisschen zusammenrücken? Wir werden jetzt hier die Abschlussveranstaltung machen. Donc c'est notre point de terminus. Et ils vont essayer de... C'est notre dernier point de repas, un point d'arrivée du point. Voilà, ce qui demande, nous sommes à Cologne et il y a quoi ici? Ce qui est là, il y a un de nos compatriotes qui a été assassiné par la police et nous sommes là pour manifester pour qu'il y ait justice pour Lorenz. C'est ce qui nous fait sortir ici aujourd'hui. Et comme je vous disais, elle c'est notre activiste. Hein? So ist okay, oder? Okay, hier reicht, oder? Hier reicht, oder? Genau. Stopp. So, dass man das sieht. Du musst den Trigger nicht. Nee, gar nicht. Non. Vous voyez, bon, c'est réellement bien organisé. Réellement très bien organisé. Welcome, merci beaucoup pour les fleurs, merci beaucoup mon frère. Merci pour tous ceux qui ont amené des cadeaux, merci à tous ceux qui ont tapoté, merci à tous ceux qui ont partagé.
Also ich würde jetzt gern noch zum Abschluss noch eine Rede halten. Ich entschuldige mich jetzt schon mal für ein paar Hassler. Wie ihr hört, ist meine Stimme schon leicht ausgereizt. Und ich habe Nous sommes à Cologne, nous sommes à Cologne. Zeit gehabt. Deswegen, falls ich zu viel ablese, bin auch ein bisschen nervös, auch wenn man mir das vielleicht nicht ansieht oder schon. La Guinée pour moi, ceux-là ne font presque rien. Ici, la mort des Noirs, c'est comme si on tue des Noirs, comme si, je sais pas, franchement, le gars qu'on a tué, on l'a tué à bout portant, et puis sur le dos, donc c'est quelque chose qui est prémédité. Ça n'a rien à voir avec quoi que ce soit. Donc ça a été prémédité. Non, nous sommes en Allemagne. Nous sommes en Allemagne, précisément à Cologne. Et bientôt ça va finir. Je suis en train de faire maintenant de donner les derniers mots pour faire clos. Hört man mich? Ja. Hört ihr mich gut? Ja! Okay, das kommt irgendwie nicht so rüber, aber ich versuche es trotzdem. Hier. In der Nacht zum Ostersonntag verlor unser Bruder sein Leben. Ce qui s'est passé, il va expliquer. Durch ein System, welches schwarze Leben nicht schützt, sondern bedroht. Lorenz war nicht der Erste und das ist das Problem. Ein Problem, worüber gesprochen werden muss. Wir trauern um Dominique Comadio, um Christy Schwundeck, um Mohamed Rameh. Wir trauern um Uri Jallo. Wir trauern um so viele, deren Namen wir kennen und um noch mehr, deren Namen wir nie erfahren haben. Heute trauern wir um Lorenz. Trauer allein reicht nicht. Denn was hier geschieht, ist kein Einzelfall. Es ist ein Spiegel dessen, was schwarze Menschen tagtäglich erleben. Rassismus ist strukturell, Rassismus ist real, Rassismus tötet. Es geht nicht um falsche Einzelfälle. Es geht um ein System, das Menschen wegen ihrer Hautfarbe anders sieht, anders behandelt und manchmal sogar nicht mehr leben lässt. Das ist hier das eigentliche Problem. Ein Problem, worüber wir sprechen müssen. Ich sag, schwarze Geschichte ist ein Teil dieser Gesellschaft. Nicht seit heute, nicht seit gestern, nicht als Gast, sondern von Anfang an. Eine Geschichte von Überleben, von Stärke, vom Widerstand. Dazu fällt mir ein Sprichwort ein. Wer die Vergangenheit nicht kennt, wird die Gegenwart nicht verstehen und die Zukunft nicht verändern. Wir wollen die Zukunft verändern. Wir wollen unsere Zukunft verändern. Eine Zukunft, in der keines unserer Kinder aufwächst mit Angst. Angst vor der Gesellschaft, Angst vor dem System, Angst vor der Polizei. Ja! Ich bin noch nicht fertig, sorry. Genau. Eine Zukunft, in der Hautfarbe kein Risiko ist, sondern ein Segen. Aber wie soll das gehen? Wie soll ich meinem 4-jährigen Sohn erklären, dass eine Zeit kommen wird, in der er diskriminiert wird, rassistisch behandelt wird, weil er aussieht, wie er aussieht? Nicht, weil er irgendwas verbrochen hat. Auch nicht, weil er böse ist. Nein, weil er aussieht, wie er aussieht. Du musst nicht schwarz sein, um heute hier zu sein. Du musst auch nicht von Rassismus betroffen sein, um heute hier zu sein. Es reicht, wenn du uns zuhörst, uns die Hand reißt. Es reicht, wenn du heute mit uns hier bist. Kein Mensch wird geboren, um zu hassen. Hassen wird gelernt. Aber auch die Liebe kann man lehren, sagt uns Nelson Mandela. Oh, Mikrofon geht. Ja, jetzt geht das Mikro rüber. Dankeschön. Also, ich wiederhole. Kein Mensch wird geboren, um zu hassen. Hass wird gelernt, aber auch die Liebe kann man lehren, sagte uns Nelson Mandela. Ich sag euch, genug der leeren Worte, genug der bedauerlichen Einzelfälle, genug des Schweigens. Wir müssen handeln.
Wir müssen laut sein. Wir müssen stark sein. Deshalb sind wir heute hier. Deshalb sind wir solidarisch. Und deshalb trauern wir. Was Lorenz passiert ist, darf nicht die nächste vergessene Schlagzeile werden. Es muss ein Wendepunkt sein. Für die Medien, für Politik, für Gesellschaft, für die Polizei. Denn echter Zusammenhalt beginnt da, wo wir Ungerechtigkeit nicht nur erkennen, sondern nicht mehr dulden. Dankeschön. Wenn ein Mensch eine Straftat begeht, muss er mit den Konsequenzen rechnen und muss für seine Taten gerade stehen. Egal ob schwarz, weiß, arm oder reich. Aber vergesst nicht, wir leben in Deutschland. Hier entscheidet der Richter, was mit dir passiert, wenn du einen Fehler begehst. Und nicht der Polizist entscheidet hier über dein Leben. Ihr habt uns in eine Schublade gesteckt und sie verschlossen. Deshalb sind viele Schwestern und Brüder von uns müde, schwach und manche sind sogar hoffnungslos. Aber wie ihr seht, sind wir immer noch hier. Wir stehen immer noch. Wir stehen für uns, wir stehen für alle. Wir geben nicht auf, nein, nein. Wir erheben unsere Stimme, damit die Welt sieht und hört, dass jeder einzelne von uns, jeder einzelne, der heute hier ist, ein Teil von Deutschland ist und auch wir für unsere Rechte einstehen. Und wenn ich frage, wen soll ich rufen, wenn ich in Not bin, wenn der Freund und Helfer mir in den Rücken schießt und will, dass ich tot bin, dann ist das keine Frage. Das ist ein Schrei, ein Hilferuf, ein Ruf nach Gerechtigkeit, nach Wandel, nach Leben, für Lorenz, für uns, für alle. Dankeschön. Danke dir, danke. Ganz, ganz vielen Dank für diese Worte. Schön, dass ihr noch da seid, trotz des Regens, aber er hat sich ein bisschen erbarmt. Es regnet nicht mehr. Als nächste Rednerin begrüße ich Dr. Elisabeth Caneser. Sie hat die Caneser Foundation gegründet, ist mehrfach ausgezeichnet für ihr ehrenamtliches Engagement. Und was viele von euch vielleicht nicht wissen, ihr Engagement und das von einigen anderen schwarzen Menschen aus der Gesellschaft in Deutschland, ist es zu verdanken, dass die UN-Dekade Menschen afrikanischer Herkunft, die erste, die letztes Jahr zu Ende gegangen ist, nicht komplett vergessen wurde. Elisabeth, danke für deine Stimme. Vielen Dank. Ich möchte euch als erstes danken. Danke, dass ihr hier seid mit uns. Danke, dass ihr dem Regen getrotzt habt. Ihr seid sozusagen die gestanden sind, die geblieben sind. Applaudiert für euch selbst. Ich danke unseren Begleitern, den Aufsehern, die uns bis hierher hingeführt haben. Das war eine friedliche Demonstration. Wir sind in Frieden gekommen. Wir wollen Frieden. Danke sehr. Und ich nenne sie als letztes, nicht weil sie als letztes genannt werden müssen, sondern weil ich für sie mehr Raum haben möchte. Unsere Organisatorinnen, die Aktivistinnen, die Einzelpersonen, die Organisationen, die hinter dieser Demo stehen, die in sehr wenigen Tagen alles gemacht haben, was man in Deutschland machen muss, um einen Protest anzumelden, die Richtlinien verfolgt, euch hinzubringen, mich und andere RednerInnen mobilisiert haben, um zu euch zu sprechen. Vielen Dank für dieses große Engagement. Lorenz, wie genau war das? Hast du schreien können? Hast du dich noch umdrehen können? Hast du noch Hilfe? Kam noch jemand als Hilfe? Konntest du noch ein Gebet sprechen?
bevor es vorbei war. Ich habe oft versucht, mir die letzten Momente von Lorenz vorzustellen. Und ich musste aufhören, weil es zu schmerzhaft war. Aber genau diesen Schmerz müssen wir zulassen. Wir stehen nicht nur hier, weil jemand einfach gestorben ist. Wir stehen hier, weil ein junger Mann, für viele von uns noch ein Kind, alleine gestorben ist. Er war schwarz, er wurde von hinten angeschossen, er hat die Kugeln nicht sehen können und sie haben ihn getroffen. Es war grausam, dieser Tod, und er war frei von jeglicher Menschlichkeit. Artikel 3 der Allgemeinen Erklärung der Menschenrechte besagt Folgendes: Jeder hat das Recht auf Leben, Freiheit und Sicherheit der Person. Das Recht auf Leben ist ein Menschenrecht. Wir stehen hier, weil unser Bruder Lorenz dieses Menschenrecht nicht bekommen hat. Es ist das Fundamentalste, das Recht auf Leben. Wir reden hier nicht um das Leben auf Wohnen, das Leben auf Arbeit. Es ist das Recht auf Leben. Und es gilt universell, es gilt für alle Menschen überall und zu jeder Zeit. Die Polizei hat die Aufgabe, die Menschenrechte ungeachtet von Hautfarbe und Herkunft zu respektieren, zu schützen und umzusetzen. Sie darf Gewalt nur zur Verteidigung einsetzen und um Gefahren abzuwehren. Im Fall von Lorenz hat die Polizei nicht nur sein Menschenrecht auf Leben nicht geschützt, die Polizei selbst war Täterin und hat Lorenz umgebracht, obwohl er keine Gefahr für sie darstellte. Woher wissen wir das? Wir wissen das, weil er von hinten angeschossen wurde. Er hat niemanden angegriffen, er wurde von hinten getroffen, 4 Schüsse, 3 tödlich. Ich möchte, dass wir verstehen, was menschenrechtlich geschehen ist. Menschenrechtlich betrachtet hat jedes Leben einen Wert. Jeder Mensch hat eine Vision und er wird in diese Welt gebracht mit seiner Einzigartigkeit, um sie zu bereichern und sie zu gestalten. Aber Lorenz ist tot. Wir werden nie wissen, was er hätte sein können. Wir werden nie wissen, was für ein Potenzial er hatte. Wir werden nie wissen, was er in diesem Land hätte bewirken können. Man hat ihm nicht sein Leben genommen, man hat ihm auch seine Zukunft genommen, die Zukunft einer Familie, die Zukunft einer ganzen Community. Ein Leben, das ausgelöscht wurde, eine Zukunft, die ausgelöscht wurde. Warum? Das wurde vorhin schon gesagt. Weil Menschen, die wie Lorenz aussehen, die Lorenz Herkunft haben, unwertig behandelt werden können. Sie haben keine gleichen Rechte in diesem Land, immer noch, leider. Also, okay. Ja. Und ich würde gern sagen, dass es ein Moment war, dass Lorenz an diesem Tag gestorben war oder ist, wegen einer Kurzschlussreaktion, wegen einem Kugelhagel, Feuer, Kampf, Konflikt. Aber Lorenz ist nicht nur dort gestorben. Der Tod von schwarzen jungen Menschen beginnt im Kindergarten. Er beginnt in der Schule, wenn sie unwertig behandelt werden. Wenn LehrerInnen, ErzieherInnen ihnen keine Rücksicht geben können, keine Berücksichtigung, keine Liebe entgegenbringen. Lorenz starb ohne Rücksicht auf sein Leben. Ich bin eine Menschenrechtlerin und deshalb möchte ich auch etwas über den Polizisten sagen, der Lorenz erschossen hat. Wir möchten eine Ungerechtigkeit nicht mit einer anderen vergelten. Wir treffen keine Vorverurteilung, wie es in einigen Stellungnahmen von weißen PolitikerInnen und Beamtinnen befürchtet wird. Und wir werden das Ende der Ermittlungen abwarten. Das wird uns andauernd gesagt, wir sollen die Ermittlungen abwarten. Aber
Wir werden nicht schweigen, wenn wir Polizeigewalt sehen. Und wir werden nicht schweigen, wenn wir antischwarzen Rassismus sehen. Denn wir können sehen, wir haben Augen und wir können viel fühlen. Wir haben uns nicht in dieser Demonstration verlaufen, wir sind nicht verwirrt. Wir stehen bewusst und entschlossen hier und wir sind aus verschiedenen Teilen Deutschlands und auch NRW gekommen, weil wir wissen, was wir wissen. Dass wir wissen, dass wir wissen, dass wir wissen, dass wir wissen, dass Lorenz ermordet wurde von hinten. Und es wurde gesagt, Lorenz ist kein Einzelfall. Die Ermittlungen laufen aber gegen einen Polizisten, nicht gegen die Institution Polizei. Und ich lege keinen großen Wert auf die persönlichen Beweggründe des Polizisten. Sie sind Symptome und nicht wesentlich. Im Übrigen handelt kein Polizist in persönlicher Funktion. Die Ursache heißt institutioneller Rassismus. Die wesentliche Frage muss lauten, wieso richtet sich die staatliche Gewalt gegen schwarze Menschen? Die Polizei vertritt den Staat. Das war kein Polizist, das war ein Angriff des Staates auf schwarzes Leben. Und wir sind nicht hier, um zu verurteilen, wir klagen an. Wir klagen den deutschen Staat an für den Tod an Lorenz. Und wir fordern deshalb Gerechtigkeit, nicht nur von der Polizei oder von einem Polizisten, wir fordern Gerechtigkeit von diesem Staat, von der Landesregierung, von der Bundesregierung in diesem Land. Und wir fordern, dass der Tod von Lorenz als eine Menschenrechtsverletzung anerkannt wird. Ich möchte meine Rede mit einer Bitte beenden. Lorenz hat uns heute zusammengeführt. Und ich bin fest überzeugt, wir sind nur hier und wir sehen die bundesweit zusammengeführt. Und ich bin fest überzeugt, wir sind nur hier und wir sehen die bundesweite Annahme wegen der Energie von Lorenz und wegen der Energie von den Menschen, die ihm nahe standen. Ich komme aus Afrika. In vielen afrikanischen Kulturen glauben wir nicht, dass der Geist einen verlässt und verschwindet. Und wir sehen, wir sind hier vereint im Geist von Lorenz und im Geist und in der Energie für das, was er stand. Und das ist meine Bitte. Lasst uns nicht nur Lorenz gedenken. Lasst uns nicht nur heute und in unseren Reden über ihn sprechen. Lasst uns sein Vermächtnis beibehalten. Lasst uns ihn in Ehren halten mit seinem Vermächtnis. Und wenn er heute uns hören kann, dann wollte ich ihm sagen, Lorenz, schau, was du geschaffen hast, junger Mann. Wir sind wegen dir hier. Du bist zu früh von uns gegangen, aber du bist nicht umsonst gestorben. Wir sind aufgestanden und kämpfen für deine Gerechtigkeit und für andere Opfer von Polizeigewalt. Das ist dein Vermächtnis. Lasst uns sein Vermächtnis aufrechterhalten, indem wir Programme schaffen, Projekte schaffen, Initiativen schaffen für Menschen wie Lorenz, junge Männer, die von der Polizei gewaltsam ermordet werden. Leider können wir heute schon sagen, er ist nicht der Erste in diesem Jahr und auch nicht der Letzte in diesem Jahr, der in dieser Lage sein wird. Lasst uns sein Vermächtnis schaffen, heute und jeden Tag. Vielen Dank. Die nächste Rednerin ist promovierte Human Relation und Diversity Expertin. Sie ist Autorin und Gründerin der Plattform Female Union. Ihre Arbeit bringt sie heute als strategische Managerin bei SAP ein für Vielfalt und für mehr Women of Color in der Führung. Als muslimische Frau mit afghanischen Wurzeln kennt sie Ausgrenzung ganz persönlich und kämpft für Menschlichkeit statt Schubladendenken. Herzlich willkommen, Susi Osmani. Dankeschön. Danke erstmal auch von mir an euch alle, dass ihr hier seid, denn jeder, der heute hier ist, hat schon einen Beitrag geleistet für Lorenz und ihr seid diejenigen, die nicht wegschauen. Ich stehe heute nicht hier, weil ich eine Antwort auf alles habe. Ich stehe hier, weil ich nicht mehr schweigen kann. Denn in einer Welt,
in der Schmerz alltäglich wird, in der Gewalt Diskriminierung ignoriert wird, brauchen wir mehr als nur Empathie. Wir brauchen Menschlichkeit. Ein größeres Mitgefühl, ein tieferes Verständnis, ein mutiges Handeln, denn Rassismus tötet. Nicht nur in Momenten, in die Schlagzeilen machen, nicht nur, wenn Blut fließt, sondern in jedem Tag, wenn ein Mensch in Angst leben muss. In jedem Traum, der in jedem Kind, das spürt, ich bin hier nicht willkommen. Er war das Ergebnis einer Struktur, die zu lange Menschen in Kategorien sortiert. Lorenz ist das sichtbare Gesicht eines unsichtbaren Systems. Und er ist kein Einzelfall. Ich komme aus Afghanistan. Ein Land, in dem Ungerechtigkeit kein Ausnahmezustand ist, sondern Alltag. Ein Land, in dem Mädchen nicht lernen dürfen. In ein Land, in dem Stimmen verstummen, bevor sie gehört werden. Aber ich habe meinen Schmerz nicht abgelegt. Ich habe meine Geschichte mitgebracht, nicht als Bürde, sondern als Auftrag. Denn wer nur für sich kämpft, hat den Sinn von Menschlichkeit nicht verstanden. Ich kämpfe nicht nur für mein Land, nicht nur für Frauen, nicht nur für Menschen, die aussehen wie ich. Ich kämpfe für alle, die unterdrückt werden, über die vergessen werden. Ich möchte hier ein Zitat von Shirley Chisholm mit dazu bringen. It's not that voices are silent, it's that ears, they are too